Haben Sie sich jemals gefragt, warum so viele Menschen in Routinen, Mustern und den Erwartungen anderer gefangen sind, selbst wenn sie das Gefühl haben, dass etwas in ihnen nach mehr verlangt? Friedrich Nietzsche, einer der größten Philosophen der Geschichte, lebte im 19. Jahrhundert, aber seine Ideen sind aktueller denn je. Er schrieb nicht nur für akademische Denker, er schrieb für diejenigen, die sich selbst transformieren, Herausforderungen überwinden und ein authentisches Leben führen möchten. Nietzsche fordert uns heraus, uns selbst zu betrachten und alles zu hinterfragen. Die Werte, denen wir folgen, die Überzeugungen, die wir geerbt haben, die Grenzen, die wir als unzerbrechlich akzeptieren. Er fordert uns auf, die volle Verantwortung für unsere Existenz zu übernehmen und darüber hinaus unsere eigene Moral, unsere eigene Weltsicht zu schaffen. In einer Welt voller Ablenkungen, ständiger Vergleiche und sozialem Druck bedeutet es, Nietzsche zu verstehen, wie man der Mittelmäßigkeit entkommt und ein Leben mit Zweck und Authentizität beginnt. Seine Ideen erinnern uns daran, dass es keine Abkürzungen zur Größe gibt, aber dass jede Herausforderung, jede Schwierigkeit und jede Frustration Treibstoff für unsere Entwicklung werden kann. In diesem Video werden wir in 5 kraftvolle Blöcke von Nietzsches Philosophie eintauchen. Wir werden Konzepte wie den Willen zur Macht, den Übermenschen, die ewige Wiederkehr, die Kritik an traditioneller Moral und vor allem, wie man all dies in der Praxis anwendet, um unser Leben, unsere Karriere, unsere Beziehungen und unsere Träume zu transformieren, erkunden. Jeder Block wird ein Werkzeug sein, um Mut, Resilienz und Autonomie zu wecken, unabhängig davon, wo Sie sich auf der Welt befinden. Und Achtung, dieses Video handelt nicht nur von Theorie. Wir werden Beispiele aus der realen Welt präsentieren und zeigen, wie Nietzsches Ideen menschliches Verhalten, Innovation, Führung und sogar den Umgang mit täglichen Herausforderungen beeinflussen. Es ist eine Einladung, anders zu denken, anders zu handeln und anders zu leben. Bevor wir beginnen, möchte ich, dass Sie sich eine Frage stellen. Lebe ich nach meinen eigenen Werten oder wiederhole ich nur, was andere von mir erwarten? Nietzsche zwingt uns, diese Frage mit brutaler Ehrlichkeit zu beantworten. Wenn Sie Ihr Leben wirklich transformieren und lernen möchten, Nietzsches Philosophie in der heutigen Welt anzuwenden, bleiben Sie bis zum Ende dabei. Und wenn Sie noch nicht auf dem Kanal angemeldet sind, klicken Sie jetzt auf Abonnieren. Aktivieren Sie die Glocke und stellen Sie sicher, dass Sie keinen Inhalt verpassen, der Ihren Geist herausfordert und Ihre Handlungen inspiriert. Jetzt beginnen wir unsere Reise durch Nietzsches Denken und entdecken, wie man Muster durchbricht, Grenzen überwindet und das Leben schafft, das Sie verdienen. Nietzsche und der Mut, der zu sein, der Sie sind. Friedrich Nietzsche wurde 1844 in der kleinen Stadt Röcken in Deutschland geboren und zeigte früh eine intensive Sensibilität für die Welt um ihn herum. Aber was Nietzsche wirklich auszeichnet, ist nicht nur seine Biografie, sondern der Mut, mit dem er alles in Frage stellte: Moral, Religion, Kultur und selbst die von der Gesellschaft akzeptierten Werte. Er fordert uns bis heute auf, dieselbe Frage zu stellen: Wer bin ich wirklich? In der modernen Welt ist diese Frage relevanter denn je. Wir leben umgeben von ungeschriebenen Regeln, Karrieren zu folgen, die sicher erscheinen, Verhaltensweisen von Erfolg in den sozialen Medien nachzuahmen, familiäre oder soziale Muster zu wiederholen, die nicht immer unsere wirklichen Wünsche widerspiegeln. Nietzsche erinnert uns daran, dass Authentizität Mut erfordert und dass wir uns nur wirklich transformieren können, wenn wir Verantwortung für unsere eigenen Entscheidungen übernehmen. Denken Sie zum Beispiel an einen jungen Unternehmer in Berlin, der ein nachhaltiges Technologie-Startup gründen möchte. Er könnte die traditionelle, stabile Karriere mit garantiertem Festgehalt wählen, aber etwas in ihm schreit nach Innovation und echtem Einfluss. Nietzsche würde sagen: Folge nicht der Herde, erschaffe deinen eigenen Weg. Der Mut, sich vom Komfort zu entfernen,
Risiken und Kritik zu begegnen, ist genau das, was diejenigen, die mittelmäßige Leben führen, von denen trennt, die Spuren in der Welt hinterlassen. Nietzsche lehrt uns auch, dass diese Authentizität nicht sofort entsteht. Es ist ein kontinuierlicher Prozess, eine tägliche Übung. Jede Entscheidung, jede kleine Handlung des Widerstands gegen auferlegte Muster ist ein Schritt in Richtung Selbstbeherrschung und innere Freiheit. Ein Manager in Tokio, eine Künstlerin in Sao Paulo oder ein Student in München, der entscheidet, gemäß seinen eigenen Werten zu handeln, praktiziert genau dies. Im Alltag kann die Anwendung dieser Philosophie einfach und kraftvoll sein. Wenn Sie zum Beispiel das Gefühl haben, dass Ihre Arbeit nicht widerspiegelt, wer Sie wirklich sind, kann das Besuchen von Kursen, das Sammeln praktischer Erfahrungen oder sogar ein neuer Job, der Zweck und Leidenschaft vereint, eine nietzscheanische Handlung sein. Wenn Sie Druck verspüren, so zu leben, wie andere es erwarten, kann das Ablehnen sozialer Verpflichtungen oder Entscheidungen, die nicht mit Ihren Werten übereinstimmen, ebenfalls eine Übung des Mutes sein. Nietzsche zeigt uns, dass ein authentisches Leben bewusste und mutige Entscheidungen erfordert. Ein weiterer wichtiger Punkt ist, dass dieser Mut von Verantwortung begleitet wird. Es geht nicht einfach darum, zu tun, was man will, ohne die Konsequenzen zu bedenken. Nietzsche betont, dass das Schaffen eigener Werte bedeutet, diese zu tragen, die Ergebnisse zu akzeptieren und aus jedem Fehler oder Erfolg zu lernen. Diese Denkweise verwandelt Hindernisse in Chancen, Misserfolge in Lernprozesse und Kritik in Treibstoff für die Entwicklung. Stellen Sie sich Städte wie New York, London oder Berlin vor, in denen Menschen unterschiedlicher Kulturen und Herkunft zusammenkommen, um zu innovieren, zu schaffen und zu führen. Was haben sie gemeinsam? Die Bereitschaft, Muster zu hinterfragen, sich selbst herauszufordern und ihren eigenen Werten zu folgen, genau das, wofür Nietzsche eintrat. Jede bewusste Entscheidung, die der Mittelmäßigkeit trotzt, stärkt das Individuum und beeinflusst gleichzeitig die Welt um ihn herum. Zusammenfassend lehrt uns Nietzsche, dass es Mut, Reflexion und Handlung erfordert, um wirklich der zu sein, der man ist. Authentizität ist kein Ziel, sondern ein täglicher Weg. Es bedeutet, zu erschaffen, zu hinterfragen, zu innovieren und jeden Moment des Lebens zu einem Spiegelbild des wahren Selbst zu machen. Der Wille zur Macht, Ideen in die Realität umsetzen. Nietzsche führte das Konzept des Willens zur Macht als die Lebenskraft ein, die jeden Einzelnen antreibt, zu wachsen, sich zu überwinden und Spuren in der Welt zu hinterlassen. Es geht nicht um Macht über andere, sondern um Macht über sich selbst, das Potenzial in Aktion und Ideen in Realität zu verwandeln. Im 19. Jahrhundert beobachtete Nietzsche eine Gesellschaft, die an Regeln und starren Traditionen festhielt. Heute ist dieses Konzept noch relevanter. Wir leben in einer wettbewerbsorientierten Welt, voller Chancen, aber auch voller Ablenkungen und selbst auferlegter Grenzen. Betrachten wir den Alltag eines jungen Unternehmers in München. Er hat eine innovative Idee für nachhaltige Technologie, steht aber vor Zweifeln, Kritik und Unsicherheiten. Der Wille zur Macht, so Nietzsche, ist genau die Kraft, die ihn weitermachen lässt, Wissen zu suchen, Ressourcen zu sammeln und etwas zu schaffen, das die Realität um ihn herum verändert. Es ist keine Arroganz, es ist handlungsbasierte Zielstrebigkeit und Selbstvertrauen. In der globalen Unternehmenswelt zeigt sich der Wille zur Macht auch bei Führungskräften, die Paradigmen herausfordern. Eine CEO in London, ein Start-up-Direktor in San Francisco oder ein Forscher in Berlin, der in disruptive Lösungen investiert, wendet genau dieses Prinzip an. Sie erwarten nicht, dass sich die Welt von selbst verändert. Sie werden zu Akteuren ihrer eigenen Entwicklung und des kollektiven Fortschritts. Nietzsche betont weiterhin, dass der Wille zur Macht nicht auf äußere Errungenschaften beschränkt ist. Er ist auch innerlich. Die größte Herausforderung besteht darin, Ängste, Unsicherheiten und persönliche Grenzen zu überwinden. Stellen Sie sich einen Studenten in Leipzig vor, der Angst hat, öffentlich zu sprechen oder eine innovative Idee zu präsentieren.
Den Willen zur Macht zu üben bedeutet, sich dieser Angst zu stellen, sich vorzubereiten, Risiken einzugehen und Anspannung in Wachstum zu verwandeln. Jeder kleine Sieg stärkt das Selbstvertrauen und vertieft das Selbstverständnis. Im Alltag kann die Anwendung des Willens zur Macht einfach sein. Wenn Sie Ihre Gesundheit verbessern möchten, erfordern Disziplin und tägliche Routine die Willenskraft, Pläne trotz Müdigkeit oder Ablenkungen zu verfolgen. Wenn Sie berufliche Weiterentwicklung suchen, ist jeder absolvierte Kurs, jede neue Erfahrung und jede gemeisterte Herausforderung ein Ausdruck dieses Willens. Nietzsche erinnert uns daran, dass es keine Entwicklung ohne Anstrengung und bewusste Handlung gibt. Darüber hinaus verbindet sich diese Philosophie mit kultureller und technologischer Innovation in der modernen Welt. Städte wie Berlin, Tokio und Sao Paulo blühen auf, weil Individuen den Mut hatten, Barrieren zu durchbrechen, Kreativität anzuwenden und Ideen in reale Wirkung umzusetzen. Jedes Start-up, jedes soziale Projekt oder jede wissenschaftliche Forschung ist ein Spiegelbild des Willens zur Macht in Aktion, Visionen in Realität zu verwandeln und positiven Einfluss auf die Welt zu nehmen. Nietzsche hebt hervor, dass der Wille zur Macht ein kontinuierlicher Motor ist. Es geht nicht darum, ein Ziel zu erreichen und aufzuhören. Es geht darum, ständige Weiterentwicklung zu verfolgen, Exzellenz und Zweck in jedem Aspekt des Lebens zu suchen. Jede überwundene Herausforderung, jedes in Lernprozess verwandelte Hindernis ist ein lebendiger Ausdruck dieser Philosophie. Zusammenfassend, der Wille zur Macht ist die Kraft, die es uns ermöglicht, zu erschaffen, zu überwinden und sowohl uns selbst als auch die Welt um uns herum zu transformieren. Es ist eine praktische Philosophie, anwendbar auf Karriere, persönliches Leben und moderne Gesellschaft. Amor Fati, das Schicksal lieben und Herausforderungen in Stärke verwandeln. Nietzsche präsentiert uns das Konzept des Amor Fati, was Liebe zum Schicksal bedeutet. Es geht nicht nur darum, das Leben so zu akzeptieren, wie es ist, sondern jeden Moment, jede Herausforderung und sogar jede Schwierigkeit zu lieben, in der Erkenntnis, dass alles zu unserer persönlichen Weiterentwicklung beiträgt. In der modernen Welt wird diese Philosophie besonders kraftvoll, da wir in einer Gesellschaft leben, die uns ständig unter Druck setzt, Komfort, sofortigen Erfolg und mühelose Ergebnisse zu suchen. Denken Sie an einen jungen Berufstätigen in Frankfurt, der mit häufigen Entlassungen, unmöglichen Zielen und einem wettbewerbsintensiven Markt konfrontiert ist. Anstatt zu verzweifeln, bedeutet die Anwendung von Amor Fati, jedes Hindernis als Lernmöglichkeit zu sehen. Jeder Misserfolg wird zu Treibstoff, um zu wachsen, sich neu zu erfinden und Resilienz aufzubauen. Nietzsche lehrt uns, dass das Akzeptieren des Schicksals keine Passivität ist, sondern bewusste Handlung und innere Stärkung. Im Alltag kann diese Philosophie praktisch angewendet werden. Ein Athlet in Berlin, der sich während des Trainings verletzt, mag Frustration empfinden. Doch durch die Annahme von Amor Fati sieht er in der Widrigkeit die Chance, andere Fähigkeiten zu verbessern, den Geist zu stärken und stärker zurückzukehren. Dasselbe gilt für Studenten, Berufstätige oder jede Person, die unerwarteten Veränderungen gegenübersteht. Was negativ erscheint, kann in eine Chance verwandelt werden. Darüber hinaus verbindet uns Amor Fati mit einer tieferen Sicht auf Zeit und Leben. In geschäftigen Städten wie New York, Tokio oder München, wo äußerer Druck erdrückend wirken kann, ermöglicht uns diese Philosophie, mental zu entschleunigen, zu akzeptieren, dass nicht alles unter unserer Kontrolle liegt und uns auf das zu konzentrieren, was wir beeinflussen können. Das Akzeptieren des Schicksals bedeutet, mit Weisheit zu handeln, ohne gegen die Realität zu kämpfen. Nietzsche betont auch, dass das Lieben des Schicksals das Selbstvertrauen stärkt. Indem man aufhört zu klagen und Widerstand zu leisten, wird jedes Individuum bewusster in seinen Entscheidungen, autonomer und weniger abhängig von externer Bestätigung. Zum Beispiel lernen Unternehmer, die Rückschläge in Startups erleben, jeden Rückschlag in Innovation umzuwandeln, Fehler zu nutzen, um Größeres aufzubauen.
In der Geschäftswelt prosperieren Unternehmen, die diese Denkweise übernehmen. Teams, die Misserfolge als Lernchance sehen. Kulturen, die Resilienz und Innovation wertschätzen, wenden oft, ohne es zu wissen, Amor Fati an. Nietzsche zeigt, dass der Schlüssel nicht darin liegt, Probleme zu vermeiden, sondern in jeder Situation Bedeutung zu finden und jede Erfahrung als Stufe für Wachstum zu nutzen. Ein weiteres praktisches Beispiel ist der persönliche Alltag. Jemand, der mit komplizierten Beziehungen, unerwarteten Veränderungen oder Gesundheitskrisen konfrontiert ist, kann Amor Fati anwenden. Anstatt gegen das Leben zu kämpfen, wird jede Erfahrung Teil des Aufbaus von Stärke, Weisheit und Charakter. Dieser Ansatz verwandelt Leid in Lernen und Unsicherheit in Chance. Zusammenfassend bedeutet Amor Fati, das Schicksal mit Leidenschaft und Mut anzunehmen, jede Herausforderung in eine Chance, jeden Misserfolg in eine Lektion und jede Schwierigkeit in innere Stärke zu verwandeln. Nietzsche erinnert uns daran, dass das Leben komplex ist, aber jede Erfahrung, gut oder schlecht, für unsere Entwicklung wesentlich ist. Jenseits von Gut und Böse, Muster durchbrechen und authentisch leben. Nietzsche fordert uns in seinem Werk jenseits von Gut und Böse heraus, Werte, Regeln und Konventionen zu hinterfragen, die wir oft ohne Reflexion akzeptieren. Er zeigt uns, dass die traditionelle Moral nicht absolut ist und dass wahre Freiheit darin besteht, unsere eigenen Kriterien zu schaffen, basierend auf Authentizität und Mut. In der modernen Welt wird diese Lektion besonders wichtig, da wir in einer Gesellschaft leben, die voller sozialer und kultureller Erwartungen ist, die oft unsere Kreativität, Freiheit und Selbstvertrauen einschränken. Stellen Sie sich einen jungen Berufstätigen in München vor, der unter Druck steht, die traditionelle Karriere zu verfolgen, obwohl er Talent für Unternehmertum und Innovation hat. Durch die Anwendung von Nietzsches Philosophie lernt er, auferlegte Muster zu hinterfragen, zu prüfen, was wirklich wichtig ist, und Entscheidungen zu treffen, die mit seinen eigenen Werten übereinstimmen. Dieser bewusste Akt der Rebellion ist der erste Schritt, um ein echtes und bedeutungsvolles Leben zu führen. Über die berufliche Umgebung hinaus gilt das Konzept des Musterbrechens auch für persönliche Bereiche. In Beziehungen zum Beispiel folgen viele Menschen starren Regeln, die nicht ihrer emotionalen Realität entsprechen. Nietzsche lehrt uns, dass Authentizität Mut erfordert, ehrlich zu sich selbst, zu seinen Wünschen und Grenzen zu sein, ist entscheidend, um wahrhaftige und gesunde Beziehungen aufzubauen. In der Kunst- und Innovationswelt ist das Durchbrechen von Mustern fast eine Pflicht. Städte wie Berlin sind kulturelle Zentren geworden, gerade weil Künstler, Designer und Musiker traditionelle Normen herausfordern dürfen. Jedes innovative Projekt, jeder kühne künstlerische Ausdruck ist eine praktische Anwendung des Nietzscheanischen Prinzips, den Status quo zu hinterfragen und neue Werte zu schaffen. Nietzsche warnt auch, dass diese Freiheit mit Verantwortung einhergeht. Eigene Werte zu schaffen bedeutet nicht, rücksichtslos zu handeln, sondern die Konsequenzen seiner Entscheidungen zu tragen. Ein Unternehmer, der sich entscheidet, ein nachhaltiges Start-up zu gründen und dabei Kritik und Konkurrenz ausgesetzt ist, praktiziert diese Philosophie. Er geht seinen Weg, bewusst der Risiken und lernend aus jeder Herausforderung. Ein weiteres praktisches Beispiel findet sich im Alltag. Menschen, die sich entscheiden, das Land zu wechseln, neue Kulturen zu erkunden oder alternative Lebensstile anzunehmen, wenden oft jenseits von Gut und Böse an, ohne es zu wissen. Indem sie familiäre, kulturelle oder soziale Muster durchbrechen, kommen sie einem authentischeren Leben näher, das ihren wahren Bestrebungen entspricht. Nietzsches Philosophie erinnert uns daran, dass die moderne Welt einzigartige Chancen bietet, aber auch Mut erfordert, Fragen zu stellen, Kühnheit zu zeigen und Weisheit, Verantwortung zu übernehmen. Jede Entscheidung, die Muster durchbricht, schafft Raum für Innovation, persönliches Wachstum und positiven Einfluss auf die Gesellschaft. Zusammenfassend lädt uns jenseits von Gut und Böse ein, außerhalb der Mittelmäßigkeit zu leben,
eigene Werte zu schaffen und Konventionen herauszufordern, die unsere Essenz nicht widerspiegeln. Diese Philosophie ist nicht nur Theorie. Sie ist Praxis, anwendbar in Karriere, Beziehungen, Kunst, Kultur und in jeder bewussten Entscheidung, die das moderne Leben prägt. Übermensch, sich selbst überwinden und den eigenen Weg schaffen. Nietzsche führte das Konzept des Übermenschen oder jenseits des Menschen als ein Ideal der Menschheit ein, das die von der Gesellschaft, der traditionellen Moral und den eigenen inneren Zweifeln auferlegten Begrenzungen überwindet. Der Übermensch ist nicht perfekt, sondern jemand, der die volle Verantwortung für sein eigenes Leben übernimmt, Herausforderungen in Chancen verwandelt und eigene Werte schafft. In der modernen Welt ist dieses Konzept relevanter denn je, da jeder Einzelne äußeren und inneren Druck erlebt, der oft sein Potenzial blockiert. Denken Sie an Fachleute, die in hochkompetitiven Bereichen wie Technologie, Wissenschaft oder Unternehmertum arbeiten. Ein Forscher in Berlin, der Lösungen für künstliche Intelligenz entwickelt, oder ein Unternehmer in San Francisco, der ein nachhaltiges Start-up gründet, muss ständig Grenzen überwinden, Konventionen hinterfragen und Disziplin bewahren, um größere Ziele zu erreichen. Dies ist ein klares Beispiel für den Übermenschen in Aktion: Mut, Kreativität und Selbstüberwindung. Nietzsche erinnert uns auch daran, dass der Weg des Übermenschen tiefe Selbstanalyse erfordert. Es ist notwendig, Stärken und Schwächen zu erkennen, Ängste und Begrenzungen zu verstehen und bewusst zu entscheiden, wie man ihnen begegnet. Ein Student, der Angst hat, öffentlich zu sprechen oder innovative Ideen zu präsentieren, übt in der Praxis genau dieses Prinzip aus. Jeder kleine Sieg stärkt das Vertrauen und bringt den Einzelnen seiner besten Version näher. Im Alltag manifestiert sich der Übermensch in einfachen, aber kraftvollen Handlungen. Den Beruf wechseln, ein eigenes Unternehmen gründen, in die körperliche und geistige Gesundheit investieren oder neue Fähigkeiten erlernen. All das ist die Umsetzung von Nietzsches Philosophie. Jede Handlung, die Mittelmäßigkeit herausfordert und persönliches Wachstum fördert, ist ein Schritt auf dem Weg zum eigenen Ideal der Menschheit. Darüber hinaus inspiriert der Übermensch dazu, die Welt nachhaltig zu beeinflussen. Menschen, die Widrigkeiten in Chancen verwandeln, innovative Projekte schaffen und durch Beispiel führen, setzen diese Philosophie um. Städte wie Berlin, London oder New York blühen auf, weil Einzelne den Mut hatten, Muster zu durchbrechen, Risiken einzugehen und zu innovieren. Die moderne Welt ist ein fruchtbarer Boden für diejenigen, die sich selbst überwinden und echten Einfluss schaffen wollen. Nietzsche betont, dass der Übermensch keine fremden Regeln befolgt, sondern eigene schafft. Das erfordert Mut, Selbstdisziplin und Resilienz. Jeder Misserfolg ist eine Lerngelegenheit, jedes Hindernis Treibstoff für die Entwicklung, und jede bewältigte Herausforderung stärkt den Willen zur Macht. So wird Selbstüberwindung zu einem kontinuierlichen und transformierenden Prozess. Auf emotionaler Ebene lehrt uns die Philosophie des Übermenschen auch den Umgang mit Kritik, Ablehnung und Unsicherheiten. Indem man die volle Verantwortung für das eigene Leben übernimmt, lernt der Einzelne, nicht von der Zustimmung anderer abhängig zu sein und sich auf seine eigenen Ziele und authentischen Werte zu konzentrieren. Das ist das Geheimnis, um Selbstvertrauen und emotionale Freiheit in einer Welt voller äußerer Zwänge aufzubauen. Zusammenfassend repräsentiert der Übermensch das Ideal der Selbstüberwindung, Authentizität und der Schaffung eigener Werte. Nietzsche im modernen Leben anzuwenden bedeutet, den Mut zu haben, Begrenzungen in Chancen, Herausforderungen in Lernen und Träume in Realität zu verwandeln. Jede bewusste Handlung, jede mutige Entscheidung und jedes überwundene Hindernis ist ein Schritt in Richtung der besten Version seiner selbst. Nietzsche in der modernen Welt anwenden und sein Leben transformieren. Im Verlauf dieses Videos haben wir 5 zentrale Konzepte von Nietzsches Philosophie erkundet und gesehen, wie man sie praktisch im modernen Leben anwenden kann. Wir begannen mit dem Mut, wirklich zu sein, wer man ist, und erkannten, dass Authentizität Kühnheit und Verantwortung erfordert. Danach verstanden wir den Willen zur Macht,
die Kraft, die uns antreibt zu handeln, Herausforderungen zu überwinden und Ideen in die Realität umzusetzen. Wir lernten auch Amor Fati kennen, die Fähigkeit, das eigene Schicksal zu lieben und Widrigkeiten in Chancen für Wachstum zu verwandeln. Wir sahen, wie das Durchbrechen von Mustern und Konventionen mit jenseits von Gut und Böse es uns ermöglicht, eigene Werte zu schaffen und frei zu leben. Schließlich erkundeten wir den Übermenschen, das Ideal ständiger Selbstüberwindung, Selbstvertrauen und positiver Einflussnahme auf die Welt. Nietzsche schreibt nicht nur für Akademiker oder Philosophen, er schreibt für jede Person, die ein erfülltes, authentisches und bedeutungsvolles Leben führen möchte. Er fordert uns heraus, nach innen zu schauen, unsere Ängste zu erkennen, unsere Überzeugungen zu hinterfragen und mutig zu handeln. Jede bewusste Entscheidung, jede überwundene Herausforderung und jedes Hindernis, das zu lernen wird, ist ein lebendiger Ausdruck seiner Ideen. In der modernen Welt werden diese Lehren zu mächtigen Werkzeugen. Ob im Beruf, in der Karriere, in Beziehungen oder in der persönlichen Entwicklung, Nietzsches Philosophie lehrt uns, nicht auf das perfekte Leben zu warten, sondern das Leben zu schaffen, das wir uns wünschen. Sie erinnert uns daran, dass jeder Moment, gut oder schlecht, wertvoll ist und dass unsere Verantwortung darin besteht, Erfahrungen in Lernen und Wachstum zu verwandeln. Denken Sie jetzt an sich selbst. Wie oft haben Sie Chancen aus Angst oder Unsicherheit verstreichen lassen? Wie oft haben Sie Muster befolgt, ohne zu hinterfragen, ob sie wirklich Ihre Werte widerspiegeln? Nietzsche fordert uns heraus, dies zu durchbrechen, volle Verantwortung zu übernehmen und mutig, bewusst und authentisch zu handeln. Wenn Sie bereit sind, diese Lehren in Ihrem Alltag anzuwenden, verwandeln Sie jede Herausforderung in eine Chance, jeden Misserfolg in Lernen und jede Angst in Stärke. Seien Sie mutig, hinterfragen Sie, schaffen Sie Ihre eigenen Werte und streben Sie ständig danach, sich selbst zu überwinden. Das ist Nietzsche in Aktion, in Ihrem Leben, heute. Und jetzt möchte ich von Ihnen wissen, welche dieser Ideen von Nietzsche werden Sie zuerst anwenden? Schreiben Sie es in die Kommentare. Teilen Sie dieses Video mit jemandem, der diese Inspiration braucht. Und vergessen Sie nicht, auf Abonnieren zu klicken, die Glocke zu aktivieren und alle kommenden Videos zu verfolgen, die Ihren Geist herausfordern und Ihre Handlungen transformieren werden. Denken Sie daran, Nietzsche wurde vor über 150 Jahren geboren, aber seine Worte hallen noch heute in jeder Entscheidung wider, die Sie treffen, in jeder Herausforderung, der Sie begegnen, und in jedem Schritt, den Sie tun, um ein authentisches und außergewöhnliches Leben zu erschaffen. Die Zeit zu handeln ist jetzt.